In der Weihnachtszeit gab es so einige Grußbotschaften deutscher Szenen an ihre Fans. Darunter fanden auch einige neue Graffitis sowie Spruchbänder den Weg in die sozialen Medien. So auch ein provokativ gestaltetes Bild aus Kiel, welches von den Störchen zur Weihnachtszeit an eine Betonwand angebracht wurde. Dort zu sehen ist der Schriftzug "Frohes Fest" mit einem Weihnachtsmann inmitten des Bildes. Dem Weihnachtsmann, welcher einen HSV-Fan imitieren soll, steht vorgebückt ein Lübecker gegenüber, welcher sich in Schritthöhe befindet. Die restliche Deutung kann sich sicher jeder selbst zusammenreimen. Da einigen Hamburgern oder Lübeckern wohl der Standort des Graffitis bekannt war, dauerte es nicht lange, bis eine Reaktion des besagten Bündnisses folgte. So war nur zwei Tage später das Bild wieder übermalt. Ein VfB-HSV zierte nun die Betonwand. Seit einem guten halben Jahr bestehen offiziell freundschaftliche Kontakte von Lübeck nach Hamburg und zurück. Dass beide Parteien eher weniger gut auf die Jungs von Holstein Kiel zu sprechen sind, sollte nicht unbekannt sein. Da das neue Graffiti-Bild auch gleichzeitig zwei verschiedene Styles beinhaltete, ist zu vermuten, dass sowohl Hamburger als auch Lübecker beteiligt waren. Nun dauerte es keinen weiteren Tag, bis sich die Störche wieder zu Wort meldeten. In einer Nacht- und Nebelaktion wurde die Wand binnen vier Tagen nun das dritte Mal umlackiert. Dieses Mal wieder zugunsten Kiels. Aus dem VfB-HSV wurde ein schlichtes HL-Fotzen. Dabei wurde das F aus dem VfB-Graffiti wiederverwendet und zusätzlich noch das Lübeck-Wappen in einem Fadenkreuz platziert. Es bleibt also abzuwarten, ob das Bild in den kommenden Tagen zum Jahresende nochmals gedreht wird. Die Rivalität zwischen Kiel und Hamburg-Lübeck bleibt jedoch auf einem gewissen Niveau bestehen, was sicherlich auch für die folgenden Partien der beiden Vereine Spannung verspricht. Für mehr solcher Videos abonniere doch einfach diesen Kanal.